Ich bin wirklich erleichtert, dich zu sehen. Wir brauchen dringend Verbündete. Und noch dringender brauche ich einen Puffer zwischen mir und dem nervigen Vagabunden. Weißt du, die Fremde ist viel zu still, um ihr eine Pause von seinem Geschwätz zu verschaffen. Ich vermute, ihr Schweigen bedeutet, dass sie etwas zu verbergen hat. Ich weiß aber noch nicht, was. Nun, die zwei sind aber immer noch besser als meine einsamen Studien auf Luna. Du hast Glück, deinen Geist zu haben, Hüter. Wie du dir sicher schon denkst, sollte diese Reise in die Dunkelheit nicht alleine angetreten werden. Ein alter Kumpel Vagabund hatte recht. Das Motto Licht ist gut, Dunkelheit ist schlecht hat ausgedient. Die Leute fangen endlich an, es zu begreifen. Bei allem, was auf dem Spiel steht, genießt du es, im Recht zu sein? Gönn mir doch auch mal was, Dreiauge. Okay? Einmal. Du musst verstehen, Hüter. Diese Macht ist kein Geschenk eines wohlwollenden Aufsehers. Sie ist ein Werkzeug, gestohlen von einem Feind. Eins, das allzu sehr zum Missbrauch verführt. Ich weiß das. Bevor die Fremde kam und ihre Hilfe anbot, verzweifelte ich an meiner Verwicklung mit der Dunkelheit. Ein schrecklicher Gedanke, wie leicht ich den Weg zur Zerstörung hätte einschlagen können. Wie es jeder könnte. Ausgeglichenheit ist die beste Verteidigung, Hüter. Lass dich nicht von Furcht oder Wut leiten. Angesichts des verzweifelnd erfüllten Geflüsters, das sich in ihrer messsogenannten strahlender Stadt bringt. Deshalb Sobald sich das mit der Stasis rumgesprochen hat, ist der Teufel los. Man kann einem Lichtträger kein neues Spielzeug zeigen und ihm dann verbieten, damit zu spielen. Du unterschätzt Zavala und Ikora. Wenn sie sehen, was wir gesehen haben, werden sie das Richtige tun. Vielleicht, Mondstaub. Vielleicht. Ich schrieb an Zavala und Ikora, um sie von unserer Sache zu überzeugen. Natürlich sind sie vorsichtig. Aber ich denke, wir können ihre Zaghaftigkeit brechen. Das müssen wir, wenn wir eine Chance haben wollen. Osiris hat uns den Weg bereitet. Viele lehnen seine Ideen nicht mehr so sehr ab wie früher. Ihm habe ich auch geschrieben. Aber er wird es wohl kaum lesen. Ich möchte lieber nicht darüber nachdenken, warum. Du kennst mich. Ich habe mich seit dem Tag meiner Geburt auf das Ende vorbereitet. Dann taucht die Fremde hier auf und predigt dasselbe. Wärst du manchmal nervös, wenn man dir genau das sagt, was du hören willst? Niemand zwingt dich zu bleiben. Ja, ja. Ich mein ja nur. Ah ja, die ambitionierte Stimme. Von wahrer Meisterschaft bist du weit entfernt, aber deine Fortschritte mit der Stasis dienen unserer Sache. Hoffentlich wird dein Beispiel andere ermutigen, diesen Weg zu erkunden. Die Vorhut ist uns dreien gegenüber misstrauisch, aber dir vertrauen sie. Bestätige sie darin. Zeige, wie die Dunkelheit für das Gute eingesetzt werden kann, so wie das Licht für das Böse. Das ist erst der Anfang, Hüter. Wir haben noch viel mehr zu entdecken.
Diese Macht steht dir gut, Klein. Wirklich schick. Wenn die Welt zugrunde geht, machen Leute wie du und ich einfach weiter. Es warten immer irgendwo Arbeit und Lohn. Setz diese schicken neuen Fähigkeiten doch mal im Gambit ein, okay?